Unyat sama. Oh. So, may kami daws, eh. Hey. Yet levve mot dointi, oder? Auf zu neuen Taten. Hurry up. I know. Dann sieh doch. I mean it. Ja, ja, mit der Pumpgun. Ja, das war's, ey. Der Gangster mit der Pumpgun. Containment team, report to the vehicle maintenance bay. Conditions tight. No, no. Baby, war en Zungenkuss. Ja, was haben se denn da? Schaut aus wie en Kampfareal, schön. Was sagt er? Ja, den deppen mer. So, man hat einen Flammenwerfer, ha? Aber ein bissel blöd, ha? Jetzt kommt er. Moment. Ja, sag mal. Hat er seine Haxen verloren. We got him. Secure those exits. Let's burn them out. Man down. Target is loose. Cut him off from the maintenance bay. Don't let him get away. Ja, Buam. Jetzt müsst ihr auf eure Haxen schon ein bissel aufpassen, gell? Sonst kann schnell mal verloren gehen. Landing Pad 2. Ah, verstehe. Können wir einreißen. Ja, wo laufen Sie denn? Wo ich immer? Mein Opfer ist weg. Ah, da schon her. Ich verbreite Angst und Schrecken schon. Panik. So, mir geht raus, ja. Oh Gott, sie heulen alle. No, no. Baby. Heit hast du einen guten Tag erwischt. Ja, wer ist das da? Ein Marine auf dem Kriegspfad. Oh, bist du nervös oder was? Oh, ich seh schon. Die sind alle nervös. Ja, schau mal, das an. Unterstützung. Du, Mikey. Alter, der Hund, du. Mein Bruder umgebracht. Ja, Kollege, wie schaut denn aus? Ja, gut. Der spricht nicht gern. Jetzt muss ich wahrscheinlich. Ja, muss ich da oben. Geil, schon wieder dieses Panzerfahrzeug. Das haben sie im zweiten Teil verschrottet. Ah, verstehe. Ich muss da rein. Wieder mal durch die Schächte. Und jetzt sind wir. Wo bin ich jetzt? Oh, schau mal. Oh, schau her mal, mit der Minigun. Ganz ein gefährlicher. Und den können wir. Moment. Bissel knifflig, gell? Teilweise. Moment. Da hat den Schädel. Jetzt is abgefallen, wie? Der Schädel is abgefallen. Dabei kann ich nix sehen. Ja und? Da bin ich da erinnert. Ja, pass auf. Von unten bin ich gekommen. Also von da unten. Und jetzt muss ich wahrscheinlich. Moment. Das. Oh, Mann. Hat mich umgehaut. Should we notify Raikov? Sure, if you want to lose your bonus and get transferred to perimeter duty. What if we need firepower support, sir? Let's not overreact. I figure we're probably dealing with a single contagion. This isn't the first time one of those bastards has got out of its cage. If the primary operation complex goes down, the pods will be isolated. We're their communication link. Son, the POC isn't being overrun. Besides, Raikov can't reach us for 3 hours at least. Okay, wir setzen unseren Weg als Xenomorph fort, gell? Und wir müssen immer noch aussehen. Ja, was is denn das da? Ein einsamer Marine. Einsam und verlassen. Pass auf. Alles Gute kommt von hinten. Und zwar durch den Schädel. Was? Ich hab ihn gerochen. Wer stört? Was? Oh Gott. Der hat ein paar Freunde. Aber seine Freunde sind tot. Genau wie er. Hey, schau dir das an. Eine Einladung. Ein Schacht, oder? Oh, schau dir das an. Da haben wir nämlich, oh Gott, die berühmten Roboterkanonen. Und wenn ich da gehe, dann machen die Hackfleisch aus mir. Das heißt, ich geh mit da auf. Nein, nicht da auf. In den Luftschacht. Das ist ein bisschen finster, gell? Aber für ein echtes Alien kein Problem. Hey, wer stört? Ihr möcht wahrscheinlich, dass ich da reingeh. Gehen wir da hinten. Und da ist wieder hell, schön. Coming your way. What should we do? Shoot it. Yes, sir. So, meine Marines. Set up some turrets in the crawl spaces. We need to keep them contained in the corridors. No problem, sir. Ja, pass auf. Jetzt haben wir da einen Ventilator, gell? Und da herum genauso. Und wenn ich da reinspring, dann bin ich Matsch, gell? Aber, oh, ich kann die Leiter packen. Und dann komm ich runter. Das heißt, ich komm jetzt. Halt euch fest. Hoppala. Hat den Kollegen aus die Socken gehaut. Noch einer. Das ist ein brutaler Marine. Allerdings kopflos und tot, gell? Keine Panik, Kumpel. Ich beiß dich doch nicht. Ich mein, so gefräßig bin ich nicht. Ich bin grad tödlich. Und ich mach mit dem da. Und jetzt bin ich, ach, da unten. Und so genau hinter den Roboterkanonen schön. Das heißt, die Dinger haben wir weggert. Der Turm ist weg. Und Dinger. Da ist noch eine. Na gut, Ende im Gelände. So, meine Freunde, sucht das Jäger. Move it! Move it! Sag einmal, du brutaler Marine. Das hat er davon. Und jetzt muss ich wahrscheinlich, pass auf, ich hab unten einen Schacht gesehen. Der war hell erleuchtet. Liegt der da? Kaum zu übersehen. Und jetzt kriechen mer wieder durch den Schacht, gell? Mein zweites Zuhause is. Sag einmal, stockfinster. Und verschlossen. Ja, wart einmal. Jetzt muss ich da uff. Die Kletternummer. Jetzt werd ich wahrscheinlich irgendwo rauskommen, oder? Tät ich sagen. Wie schaut denn aus? Wow. Was funkelt hier? What the hell was that? I've got movement. Ja, Freunde. Wundert euch nicht. Das ist der Predator. It's close. So, mal, wo bin ich? Ach, ich bin da rum, schön. Vorsicht! Diesmal kommt alles Gute von oben. So, mal. Da ist mir der Angriff misslungen. So, Lammel. Na gut, hab ich die Schnauze gehabt. Alter, noch einer. Wart mal, wer ist da? Ja, da drüben. Ja gut, wenn der da drüben ist, dann geh ich runter. Where is it? Must be in the ceiling. In Deckung. It's heading for the substation. Die sind da oben, gell? Pass auf. Hurst, what's going on? We lost it. It must be heading your way. Ich tu mich verpieseln. Ab in den Schacht. Und jetzt gehen wir in die Richtung. Ja, sag mal, die Welt steht schon wieder Kopf, gell? Jetzt haben wir da zwei Marines, gell? Da unten der dritte. Das heißt, ich muss schnell sein. Ja gut, ich tät mal sagen, die haben mich nicht gesehen. Ach so, der hat Angst. Der scheißt in die Hosen. Pass auf. Kommen wir gleich. Weg das. Ein kurzer Eingriff. Und jetzt bin ich, oh Gott, schon wieder im Schacht. Ich komm mir vor wie eine Kanalratte, gell? So mal. Da komm ich da raus. Oder ich geh da raus, schön. Wie schaut denn aus? Vorsicht, ein Marine. Noch einer. Ja, ein Freund. Ein Totenfreund. Wer schreit? Was? Irgendeiner winselt, gell? Da noch mal, da. Jetzt haben wir da, oh, eine Roboterkanone. Aber die geht nicht, gell? Tät ich sagen. Jetzt ist auf jeden Fall ein Bausatz. Ja, sag mal. Ja, da war ich grad, oder? Tät ich sagen. Ich bin nämlich da rausgekommen. Und da hintergelaufen. Scheißdreck. Jetzt bin ich im Kreis gelaufen. Im Grunde bin ich grad die Roboterkanone umgangen, gell? Das heißt, ich muss irgendwo da hinten weiter. Ja, wer ist denn das da? Oder bleib stehen. No, no, no. Halt die Schnett. Dann triff ich leichter. Ja, sag einmal, muss ich durch? Net, gell? Und diesmal kann ich den Ventilator net ausschalten. Da bin ich blöd. Eine Lampe. Ich such eher einen Schacht, gell? Wo ich eineklettern kann. Aber da is kein Schacht. Ah, so, verstehe. Über die Leiter. Ja, wer is denn das da? Oh God, oh God, oh God. Der is ein bissel tot, gell? Und jetzt muss ich. Ah, da rein. Jetzt sind wir da wieder. Das heißt, in die Richtung. Richtung Ausgang oder so. Oder wo auch immer ich hin muss.